Habt ihr schon mal einen Morelo gesehen mit einem offenen Kaminfeuer? Das heißt, ihr habt es wahrscheinlich auch noch nicht gesehen, oder? Doch, wir haben es schon gesehen. Wir haben schon vorgesessen. Wir waren die Ersten. Wir sind immer die Ersten. Ihr seid immer die Wir Ersten. wechseln uns immer ab. Das sind eure Freunde, Rheinländer. Ja, genau. Das ist So. Das ist dein Mann ist ein Hammer. Also der hat einen Kamin, einen offenen Kamin im Morelo. Ja, offen nicht, aber eben für die Atmosphäre. So, stell dich mal kurz vor, Vorname. Petra? Petra, du bist der? Herbert? Du? Claudia. Claudia. So, ihr seid schwer befreundet, muss man sagen. Schon lange? Ja, wir fahren immer zusammen. Das heißt, seid ihr schon Rentner? Nee, oder? Ja, jein, ja. Im Ruhestand. Ja, Ich sag mal, das Wort Ruhestand ist total falsch, oder? das ist falsch. Man lebt ja dadurch. Ja, das ist so. Und ja, wir gehen mal rein. Ich darf mal rein? Der Hund ist sehr aggressiv. Katze. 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 Ihr habt eine Katze im Wohnmobil. Ja, die schläft vorne. Die schläft vorne, warte mal. Hallo? Hallo? Ihr habt eine Katze? Ja. Osti Goldig? Das ist so ein Schäberding, oder? Ist ja der Freund, naja, ist ein Burmese. Schäber ist, glaube ich, britisch Kurzhaar. Weiß aber nicht genau. Aber das ist ein Burmese. Ist sie lieb? Sehr lieb, ganz lieb. Ist nicht falsch, kratzt nicht, macht nichts. Ganz lieber. Die muss auch nicht raus, oder wie? Doch, die kommt raus. Die kann mit spazieren an der Leine. Mit der Leine. Hat die hier ein Klo, ein Katzenklo? Katzenklo, Kratzbaum. Und das ist ein Kamin? Ja. Das ist ja krass. Ja, da war ein Witz. Ich hatte ein iPad über, weil halt alt und funktioniert nicht mehr. Kann man nicht mehr aktualisieren. Und dann habe ich mir überlegt, machst du da Kaminfeuer von. Ist halt ein Gag. Ich find's cool. Ja. Das ist so. Was ich aber viel geiler finde, ist der Kratzbaum. Darf ich dir mal zeigen? Ja, klar. Wenn du mal gerade reinkommst, komm mal bitte rein. Ihr habt einen Kratzbaum im Wohnmobil. Geht die eigentlich stiften, die Katze, wenn die Tür auf ist? Nein, Die bleibt hier. bleibt hier, geht aber auch mit raus an alleine. Warte, ich zeig das mal gerade. Das ist deine Katze. Ist es deine oder seine? Er hat sie mir geschenkt. Und dann hast du gesagt, Das ist ey, der Mowgli. toll, endlich eine Katze, hast du gesagt. Ja? Da haben wir ja schon 30 Jahre. Ach so. Er ist jetzt 11. Ja, das ist jetzt praktisch. Habt ihr als Neukatze bekommen oder war es ein Gebrauchtwagen? 13 Wochen und mit dem Wohnmobil schon abgeholt. Im Wohnmobil abgeholt. Mit dem Wohnmobil abgeholt. Das heißt, die kennt dieses Wohnmobil in- und auswendig. In- ja? und auswendig. Er liebt das. So. Die letzten 3 Wohnmobile. So. Wie alt werden die? Der Vorgänger ist 18 geworden. Die können, wenn man gut aufpasst, 20, 25 werden. So, und die mag auf jeden Fall meine Kamera. Hat die noch Krallen? Ja, aber er macht aber nichts mit. Der macht nichts. Das heißt, du musst die Krallen wetzen dann oder wie gehst du da? Gar nichts. Ich gehe mit ihm spazieren. Bin auch gestern hier mit ihm spazieren gegangen. Was ist die Reaktion, wenn du mit so einem Tiger spazieren gehst? Jeder meint zuerst, das ist ein kleiner Chihuahua, bis die alle merken, es ist eine Katze. Das merken, echt, die denken, es wäre ein Hund. Ja. Aber wie blöd muss man denn sein? Das sieht man doch, dass es eine Katze ist, oder? Ja, von weitem. Aber niemand führt die an der Leine aus, oder? Jetzt wird es ja Leute geben, die sagen, das ist nicht artgerecht. Die muss Mäuse jagen und. Nee, muss sie nicht. Ja. So, jetzt zeige ich mal gerade. Das ist der Kratzbaum. Du hast aber kein Katzenklo hier drin, oder? Steht rechts. Darf ich mal sehen? Ja, klar. Wenn du mal kurz mitkommst? Erklär mir das mal. Das heißt, hier, da ist das, was man auch zu Hause hat. Ja. Ist so. Dann, das ist der Kratzbaum. Das sieht man hier auch. Den hat sie auch und den liebt sie auch, oder? Heiß und innig, sieht man ja auch. Sag mal, die geht nicht irgendwie auf die Möbel los, die Katze. Wir haben das Fahrzeug jetzt 4 Jahre. Siehst du Nichts. irgendwo was? Gar nichts. Weder Gardinen noch Sitzgruppe. Deshalb haben wir kein Leder. Wir haben eine hochwertige Mikrofaser. Die kann man gut reinigen auch, oder? Ja, und da rutscht er nicht drauf, also braucht er keine Krallen ausfahren. Es riecht hier drin nicht nach Hund oder nach Katze, nach nix. Also es ist wirklich ein toller Geruch hier drin. Danke. Nee, weil du denkst ja, wenn du ein Katzenklo... Ist das Katzenklo, oder? Ja. Wo? Ach, da ist das Katzenklo. Natürlich. Also ihr habt wie in einem Haus ein Katzenklo, ihr habt einen Kratzbaum, ihr habt Mehrere Körbchen. Körbchen. Warte, ich zeig das mal. Da vorne ist ein Körbchen. Wenn du sie mal gerade... Da darf man sie in die Hand nehmen? Och, ist die goldig. Warte mal, ich gehe mal auf die andere Seite. Dann ist das Licht ein bisschen besser für mich. So, und das ist deine Katze. Der Mowgli. Ist das Liebe auf den ersten Blick? Hat die schon mal was gehabt irgendwie? Nix. Also kein Tierarzt nötig gewesen. Der normale. Was hat sie so gehabt? Ja, nö, Impfungen und hat schon Zahn raus. ja, Zähne.
die goldig. Ihr habt keine Katzenallergie, oder? Nein, Okay, weil das wäre bei so viel Haaren. Hart die dann ab und zu? selten. Weil er ja eigentlich immer dieselbe Temperatur hat. Er baut kein Winterfell auf und braucht das nicht abschmeißen. Die hat am Bauch auch Haare, sehe ich gerade. Die kann man so streicheln abends? Ja, Kommt die selber, oder? Die steht da total der drauf. liegt morgens früh im Bett auf dem Rücken und dann heißt das Krabbeln. Boah, Dann hat er seinen Brunnen, wo ist der Brunnen? wenn er dran geht. Da kommt Wasser raus. Ja. Ey, was es alles gibt? Und der kennt das automatisch? Sind Katzen schlau? Ja. So, und jetzt zeige ich mal hier vorne, das ist ein Körbchen. Wie viele Körbchen habt ihr? 2 mit. Sag mal, die Basitzgruppe ist die beste Gruppe, oder? Für sowas. Ja, wir finden sie sowieso gut. Das heißt, du kannst runterliegen mit. Aber er ist überall hier zu Hause. Er liegt auch unten auf den Hockern und Ich habe jetzt echt gedacht, der Mann hätte jetzt einen Kamin gebaut mit einem Ofenrohr, mit Holz. Hat ein Freund von uns. Hat einen Freund gemacht. So ein Eigenbau, da hat er einen richtigen Kamin drin. Und was hast du gelernt damals? Bist du selbst Handwerker, Informatiker? Gar nicht. Ich bin gelernter Steuerfachgehilfe. Okay. Habe aber nie so gearbeitet. Was hast du gemacht? Ich war Geschäftsführer in einem mittelständischen Unternehmen. Ja, weil das Fahrzeug selber, das ist hier ein tolles Fahrzeug, ein Liner. Das heißt, der fährt ganz smooth auf der Straße, oder? Der ist nicht überanstrengend. Überhaupt nicht. Der hat 299 PS mit einer Optimierung jetzt um die 350. Also bei den wenigsten Steigerungen fällt er ab und das war mir wichtig. Der Drehmoment ist also wichtig. Sag mal hier, das habt ihr selber drauf gemacht mit Mikrofaser, ne? Haben wir ab Werk bestellt, war ein Sonderwunsch. Genau wie diese Stickerei. Normalerweise steht da ja Morelo, Reisemobile aus Leidenschaft oder sowas in der Art. Das war unser Wunsch, weil das ist unser Motto. Steht auch hinten drauf in Chrombuchstaben. Nö, den haben wir so bestellt. So, und die Maschine ist ja für den Nahverkehr gedacht, für einige 100.000 Kilometer. Was hat die drauf jetzt? 40.000 haben wir jetzt auf der Fahrt hierhin vollgekriegt. Also die auf der Fahrt hierhin vollgekriegt. Ja. Ihr habt es jetzt 2 Jahre, oder? 4 Jahre ist er jetzt. 4 Jahre. Heute Abend da. Gab es irgendwas, was ihr bemängelt, wo ihr sagt, Nee, gar nicht. nicht? Also ihr seid top zufrieden. Ja, das ist der dritte Morelo. Der zweite über 7,5 Tonnen und voll zufrieden. Du sagst aber auch, Jungs, macht den Führerschein, dann hast du kein Problem mehr mit Zuladung. Ja, ein Bekannter von uns ist weit über 64 und der hat den 7,5 Tonner bestellt mit 800 Kilo Zuladung. Den hat er dann gewandelt, diesen Lady Empire, und hat jetzt einen Palace Liner 10 Tonner, hat mit 64 innerhalb von 2 Wochen Führerschein gemacht. Das geht. Also die Simone, die bei uns im Video schon mal ist, die macht jetzt in 2 Tagen einen C-Führerschein. In 2 Tagen? In 2 Tagen, ja. Das ist, so. da werden wir auch über die Fahrschule berichten, die das macht. Und zwar, du musst vorher lernen. Du kriegst ja dann das Lernpaket und so weiter. Du hast auch einen C? nein. Ah, du musst den machen. Ich will den LKW-Führerschein machen, ja. Ich traue dir das auch zu. So ich kann resolut. ja 7,5 Tonnen mit dem alten Dreier fahren. Und was hast du gemacht im Leben? Das Gleiche. Steuerfachgehilfe? Nee. Steuerfachgehilfin gelernt. Ja. Da haben wir uns auch kennengelernt. Auf der Arbeit? Wer hat den wen akquiriert damals? Weißt du es noch? Oder gegenseitig? Habt ihr euch in die Augen geschaut? Gegenseitig. Habt ihr gesagt? 33 Jahre verheiratet. Nee. Jo. Das gibt's noch. Das gibt's noch. Sie war meine Ausbilderin Sie war deine Ausbilderin. in der Lehre. Das heißt, du bist 10 Jahre. Nein, ich bin 2 Jahre älter, aber ich habe Abi gemacht, danach ein halbes Jahr Lehrlauf leider gehabt, dann Bundeswehr und bin erst relativ spät in die Lehre gekommen. Und sie war fertig zu dem Zeitpunkt und war meine Ausbilderin. Du bist super hübsch. Ich stelle mir gar nicht vor, wie du damals. Du konntest überhaupt noch arbeiten damals. Mussten wir ja. Das heißt, ihr habt euch dauernd dann verliebt und dann wart ihr jetzt erstmal raus essen? Alle Freunde bewundern, wir sind seit 23 Jahren eigentlich 24 Stunden am Tag 33. zusammen. 24 Stunden am Tag, 33 Jahre verheiratet und eigentlich immer zusammen. Uns gibt es nicht einzeln. Was ist das Rezept für eine gute Ehe? Ist es die Katze? Nein. Was deiner Meinung nach? Liebe, Liebe. ja. Ja, ist so. Das ist eine geile Story. Das heißt, das ist wirklich. Was ist Liebe für dich? Wenn du so. Ich meine, ihr habt ja im Laufe der letzten 33 Jahre seid euch dick und dünn auch mal. Ja, wir hatten auch harte Zeiten, aber wir haben die zusammen durchgestanden.
gar keine Frage. Wir haben dieselben Hobbys, dieselben Interessen. Das ist wichtig. Wir sprechen alles ab. Also keine Überraschung. Nein, offen, ehrlich. So diese Achtung, dass man sagt, hier, der eine ist genauso viel wert wie der andere, das ist schon wichtig, oder? Ganz wichtig. Ja. Nicht so die Frau hier, die mach mal das für mich und ich leg die Füße hoch oder so. Nee. Gegenseitig Respekt. Das ist Und Alles freiwillig. Ihr habt hinten ein Auto drin? Ja. Weil, ist das mit der Höhe okay vom Bett? Das ist groß genug, oder? gar kein Problem. Wie schläft man da oben? Gigantisch, ja? Gigantisch. Und der Kater liegt hinterm Kopfkissen. Wo? Da ist ja noch Sag mal. so ein Spalt. Da liegt der drin? Ja. Nee. Da ist ja hinten noch so ein Spalt, da liegen so kleinere Kissen und da liegt er. Das ist sein Platz. Und du liest gerne? Im Zeit Moment hast. nicht so, aber klar, passiert schon mal. So, ihr seid mich los, ihr wollt nämlich weg, das sehe ich nämlich schon. Ihr seid aufbruchbereit. Trotzdem danke ich euch herzlich, dass ich diese wunderschöne Geschichte filmen darf. Also 2 Rheinländer, die noch mit ihren Freunden da sind. Ihr seid schon lange befreundet mit den Ja, Niesmännern? ja. Wie lange? Fast 20 Jahre. Ja, wir haben Fast damals 20 selber Jahre. Niesmann gefahren, selber einen Flair gefahren. Ihr habt selber einen Flair gefahren. Und dann haben die, glaube ich, die ganz Großen eingestellt, oder? Bei Niesmann. Ja, wir hatten 2 Flair und waren in dem Flair Club, also Arthur Flair Freunde. Da haben wir uns dann kennengelernt auch. Und dann wollten wir einen Pkw mitnehmen. Und zu der Zeit hieß es damals, als wir verkaufen wollten, Niesmann baut den Clou wieder. Dann haben wir noch ein Jahr gewartet. Und dann kam aber der Herr Brandl, der Geschäftsführer von Niesmann, sagte, gibt nichts. Die oberste Heeresleitung hat gesagt, Clou ist gestorben. Ja, und dann sind wir halt auf Moreno gekommen. Gut, das heißt, ihr wart einer der ersten Kunden bei Moreno, oder? Jein, wir haben 2011 den ersten gekriegt, beim Jörg Ziesner gekauft, im Tausch gegen den Flair. Dann kam irgendwann ein 103er, jetzt der 108er. Mal gucken. Hast du die selber gebaut, hier die Ablage? Nee, die haben einen Schreiner von uns gemacht. Die passt genau für die Fernbedienung. Ja, das habe ich selber gemacht. Da sind so kleine Halterungen drin. So, jetzt habe ich keine Fragen mehr. Ihr dürft los. Du kannst dir mal die Was denn? Kaffeemaschine angucken. Die Kaffeemaschine. Alles selber gebastelt. Die Tür durchgeschnitten. War ja eine Tür. Die hast du durchgeschnitten. Du bist Steuerfachangestellter. Ja, aber Aber immer handwerklich was immer. So, und dann hast du einen Schwerlastauszug reingemacht, dass man rankommt. 20 Kilo. Wenn du mal kurz mal zu mir kommst, sei mal so lieb, weil man kann dich nicht hören. Bitte noch mal zumachen, mach noch mal zu. Bitte. Denn ich zeige mal gerade ein schönes Detail. Also du kannst alles zumachen. Wo hast du die ganzen Verschlüsse her? Direkt von Morello? Direkt von hier, direkt von Morello. Hast du lieb gefragt? Der war ja dran, der untere war dran. Den habe ich reingesetzt, weil man ja irgendwo zielen musste. Man meint vielleicht, der geht jetzt so auf, aber der geht gleich nach oben auf. So, der hält. Und, die Kaffeemaschine wurde ausgesucht, weil die eben von vorne zu bedienen ist, Wassertank und alles. Ausziehbar, weil man die Kaffeebohnen hier einfüllen muss. Ja, und das Wasser irgendwie muss ja auch noch ran, oder? Ja, Wasser geht nach vorne raus. Das funktioniert also nach vorne. Sag mal, das sieht aus, als wäre es ab Werk gewesen, ne? Ja, das Werk wollte von mir auch die Stückliste haben, weil diverse andere Morello-Kunden die eingebaut haben wollten. Boah, ist die geil. Da hat Morello mich angeschrieben, ob ich ihnen die Stückliste zusenden könnte. Warte, ich zeig's mal gerade. Das ist die DeLonghi Dynamica. Die passt da genau rein. Das ist, hast du lange gesucht nach der Kaffeemaschine, dass die reinpasst? Ja, du musst googeln, schmale Kaffeemaschinen. Gibt's aber mehrere. Passen also mehrere rein. Sag mal, eine Frage. Ist der Ofen, der hat ja nur noch Unterhitze. Fällt das auf in der Praxis, oder? brauchen wir auch selten. Brauchst du halt ein Brötchen oder was? Ja, höchstens mal für einen kleinen Auflauf oder so. Was, das da oben Licht, oder? Das Licht noch, ja. Da Geht normalerweise. ist die Lampe. Okay, mal will ja auch was Wenn sehen. du jetzt zumachst, geht auch von selber aus. Also, Ja, ist klar. Das ist ja logisch. Hat dann alles gedacht. Sonst noch irgendwas, was ich wissen muss? ja, no, Hotelföhn, weil wir satt waren, den Föhn immer raus. Sag mal. Rein, morgens, abends. Ein Hotelföhn? Nee. Ach so, die kann man ja kaufen. Wenn die Hotels Kannst du kaufen. Kannst du ganz normal kaufen. So, und dann entweder du machst ihn aus oder du hängst ihn einfach drauf und der ist aus. Also wie im Schwimmbad. Genau. Boah, sonst noch irgendwas? Also ich krieg. diverse Sachen, aber wäre jetzt glaube ich zu viel. Nee, ihr wollt ja auch weg. So, es ist So, doch. Du hast nicht zufällig noch eine Waschmaschine hier drin oder so? Nee. Waschmaschine ist drin. Echt? Ausziehbare Schienen für den Mini. Ich brauche die nicht mehr anlegen. Das ist auch meine Konstruktion, habe ich dann machen lassen bei einem Metallbauer.
Ja, und so ein paar diverse Kleinigkeiten. Ne? Du bist Steuerfachangestellter. Gelernter, ja. Aber wie so handwerklich immer. Das Einzige, was ich nicht mache, ist tapezieren und anstreichen. Was ich toll finde, ist, dass alles so aussieht, als wäre es ab Werk gewesen. Also der Anspruch, den hast du, gell? Das muss perfekt sein. Ja. Gut. So, jetzt seid ihr mich los. Die Funkgeräte habt ihr auch, damit ihr gegenseitig miteinander funken könnt, oder? Während der Fahrt muss man mal telefonieren. Ist so. Der Fernseher, war der so? Den haben wir so bestellt, ja. Ist der Einzige, der vorne ist. So hat man uns gesagt. Ich möchte jetzt nichts behaupten, was nicht stimmt, aber man hat uns gesagt, ist also der einzige Fahrzeug, das den vorne hat. Ja, ich hatte meine jetzt auch vorne drin. Das heißt, du kannst die Möbel... Und jetzt, deine Frau zeigt noch was. Was ist das? Nee. Achso, das heißt, der geht noch runter? Nee. Ja, klar, der geht runter. Nur, ich habe jetzt den Service beauftragt, der hakt schon mal. Der hakt jetzt, schon. also das geht jetzt Aber ganz ehrlich, vom Winkel her ist der da oben eigentlich ganz gut, oder? Ja, du kriegst, also wenn du einen Film guckst und so 2 Stunden drauf guckst, kriegst du schon einen steifen Hals. Darum, der geht also bis 10 cm übers Körbchen runter, kannst aber stoppen, wo du willst. Ne? Jetzt bieten die hier einen Service an auf der Open, die kommen vorbei. Die kommen vorbei, ja. Ich glaube sogar für lau. Das ist, Das weiß ich nicht. Ich hab jetzt heute Morgen Bescheid gesagt, die rufen jetzt an, wenn die kommen und dann reparieren die und fertig. So, jetzt machen wir Schluss, weil sonst werde ich ja gar nicht mehr fertig. Das ist Ja, ich sag mal. Das Entscheidende ist eigentlich draußen. draußen. Warte, ich komm mal. Komm, wir gucken uns noch eine Sache an, weil... Das ist mein Audiofach, Audio-TV-Fach. Im Fernsehen für draußen, Alexa für Musik, über die Anlage. Ist ja eigentlich bei Wohnmobilen in Amerika ist es Standard. Die haben alle so Standard, ein die paar. haben auch 5-mal so großen Fernseher. Aber ich habe halt einen kleinen und tut es auch. So, und das ist mit drin. Das ist aber auch schön gemacht. Das heißt auch hier so, als wäre Alles es selber gemacht. Das ist alles selber gemacht. Da sind die Batterien hinter, die Lithium-Batterien hinter. Habe ich einfach so ein Loch, ich weiß nicht, ob das Lochblech heißt, weil da keine Löcher sind, aber so ein Lochblech vorgesetzt. Ist auch mit einer Schraube rauszunehmen. Ist unten geklemmt, oben mit einer Schraube. Also wenn man dran muss, Kommst du ran. dauert 5 Minuten. Kommst du ran. Und hinten, da war das Highlight. Und der Wagen ist jetzt drin im Moment? Der Wagen ist drin. Die zweiten Klappen, die haben wir auch einbauen lassen ab Werk. Hier ist eine Kühlbox drin, damit man nicht immer rein muss. Wie stark. Das Damit heißt, man im Sommer nicht immer reinrennen muss, wenn man hier Lippen Getränke haben will. und so weiter. Stark. Und da steht das Auto. Da steht's auch. Ist auf einen Millimeter angepasst, oder? Ja. Die Schienen, die sind so versetzt. Wir haben rechts die Kühlbox. Ja, das passt. Hätte ich schon auch. Hast du vorher schon probiert? Ja, rechts die Kühlbox, links die Waschmaschine. Und die Schienen sind also wirklich danach reingesetzt worden. So, und da sind wir jetzt hingegangen. Normalerweise liegen ja die Schienen, wo du rauf fährst, hier drin. Ja. Ja, man muss sie anlegen. Ja. So, wollte ich nicht. Ich habe das sind die Originalen, Ja. hochsetzen lassen. Da ist so eine Brücke drunter aus Edelstahl. Genau da, wo der Reifen ist. Da, Okay. Warte ja, mal. siehst du da besser. Da. Da. Da ist die Brücke, okay. Da ist die Brücke, dass sie hier 2 cm hoch steht. So, dann haben wir Schienen, die sind wohl gemacht neu, weil die alten passten nicht. So, ich schiehe jetzt einfach nur aus und habe in 30 Sekunden habe ich die Schienen dran. Weil Ohne was zu du- heben, ohne alles. Was du nicht gerne machst, ja, das machst du auch ich sag mal Dann nicht so überlege oft. ich mir was. Genau, dann überlegst du dir. Dann schiebst du hier wirklich nur rein. Wenn die leicht anhebst, hinten sind Rollen drunter, dann laufen die ganz leicht. Sag mal, das ist doch ein super System und eine tolle Alternative zum Schlitten. Also Richtig, richtig. Weil der Schlitten kostet ja ein Vermögen. Der Schlitten kostet Vermögen und das geht 10-mal schneller. Das heißt, du machst die Seilwinde an. Jetzt hast zum Beispiel Elektroautos, die kannst du ja nicht mehr rollen. Was machst du denn dann später? Das heißt, du hast jetzt ein Ich bisschen... kaufe nie ein Elektroauto. Niemals werde ich ein Elektroauto kriegen. Oh, sehr schön. Coole Aussage. Nie im Leben. So, jetzt kommt es noch besser. Hier ist hinter der zweite. Petra! Das ist zu. Moment, eben. So, Zentralverriegelung. Einmal checken. Petra, mach mal die Seite auf. Ist auf. Es hat geklackt. Dann sollte die auf sein. Ah, die Dio Mini. Die kleine, klar. Ja. Aber funktioniert einwandfrei. Du hast eine deutsche Version bekommen. Das ist ja selten. Ja, Ich sehe es an der Schrift. Ja. Ja. Cool. Ich hätte jetzt gern, die neue trocknet ja auch. Ja, aber- aber die ist tiefer, die kriege ich nicht rein. Ja. Dann passt der Mini nicht mehr. Muss ich Das ist eine tolle Waschmaschine. Und das geht in den Tank hier drunter, oder was? ja. Hast einen extra Tank reingemacht? Nö, da gibt mir den normalen Abwasser. Die brauchen ja nicht viel. Das war Berg so drin, oder? Nee, die habe ich nachgerüstet. Das Problem war, die
die Halterung hier zu machen, weil die vibriert ja unheimlich. Und die steht ja im Prinzip hoch. Das muss stabil sein, sonst. Wahnsinn. Die haben wir 3-mal rausgenommen und verstärkt, weil die immer wieder vibrierte. Ja, mir ist eine Halterung, also so eine Aluminiumkonstruktion bei der Mini ist mir beim ersten Waschgang zerbröselt, weil die hat so Unwuchten. Ja. Und das heißt, normalerweise macht man die ja an irgendwelchen, ich sag mal, japanischen Haushalten, Kleinsthaushalten an der Wand fest. Ja, genau. Und da sind riesen Dübel Da dabei. gibt es die Videos darüber. Ne? Ja, so ist das. So, und die funktioniert gut in der Praxis, wenn ihr länger weg seid? Ja, wenn wir länger weg sind, ich sag mal, für Handtücher, für Taschentücher mal und Kleinigkeit. Also nicht die große Wäsche, aber wir haben es auch schon mal 3-4 Mal hintereinander laufen lassen. Funktioniert einwandfrei. Kriegst halt nur 3 Kilo rein, aber reicht. Und die große Tour habt ihr schon gemacht? Spanien mal ein halbes Jahr? Ja, ein halbes Jahr nicht. Längste war jetzt 8 Wochen Spanien. War es gut? War gut und hörte genau da auf, wo Corona anfing. Oh, ist ja schade. Ja, war schade. Ja, weil eigentlich, ja, echt klasse. Dann sind wir eins der wenigen, wo man die an der Fahrerseite eine Markise hat. An der Fahrerseite? Ja, ist so eine Markise. Echt, jetzt sehe ich's. Zum Beschatten. Das heißt, könnte mal passieren, du stehst genau in der Sonne. Ja, wir hatten bei dem Flair hatten wir die Fenstermarkisen, die mein Freund dran hat. Ja. Die gibt es nicht mehr. Ja. Gibt nur noch die amerikanischen, die sind aber viel wuchtiger. Ja. Und ich wollte sie haben, hier gibt es nicht mehr. So, und dann haben wir uns gedacht, machen wir wenigstens eine 6 Meter Markise dran, dann haben wir wenigstens immer ein paar Fenster beschattet. Und die brauchst du nur 1 Meter rausmachen, reicht ja. Du hast coole Felgen, die gefallen mir. Das sind die normalen Alcoa. Die Alcoa-Felgen. Aber gut, die kosten noch ein paar Euro, aber die sehen schick aus. Ja? Ich habe sie eigentlich zwangsläufig drauf gemacht, weil ich die anfangs nicht wollte. Aber wir hatten eine Unwucht und dann haben wir versucht, die Unwucht wegzukriegen. Und da war auch ein Versuch, halt Alufelgen drauf zu machen. Lag aber an den Reifen, Ah, okay. definitiv. Passiert. 6 neue Reifen drauf gekriegt, Da war's gut. da war es gut. Ja. So. Ich lasse euch jetzt mal in Ruhe. Aber du bist mein Held heute. Nee, weil du so tolle Ideen hattest, also die ich noch nie gesehen habe. Die Kaffeemaschine finde ich sensationell. Ja gut, ich sag mal, wir haben dieses Fahrzeug haben wir ein halbes Jahr vorher uns ausgedacht. Ich sag mal, was wir da nicht bedacht haben, gibt es eigentlich nicht. Zum Beispiel eine Kleinigkeit, ich muss jetzt wohl sagen, Morelo hat mitgespielt. Ich glaube auch nicht, dass die alte Sachen nochmal machen würden. Ich habe zum Beispiel, als er im Rober war, habe ich ein Kabel reinlegen lassen, ich glaube 12 Adern, von unterm Armaturenbrett bis in die Garage. Ja, weil eben, wenn du mal Man weiß, was da kommt. oder irgendwas, hast das Kabel schon mal liegen. Ja, So, ist gut. da haben wir ja auch, weil ich habe ja hier oben diesen LED-Strahler da oben. Ach, guck mal hier, du hast einen Eierhawk. Ich habe denselben. Ja. Der ist ein bisschen schwer, muss ich sagen, wenn du rein raushebst. Ja gut, Petra hat den kleineren, der steht dahinter. Der weiße. Nee, der rote. Der rote. Und ich musste ja auf Geld gehen, weil ich ja etwas schwerer als 120 Kilo bin. Aber nicht viel, oder? Sag ich nicht. Gut. Nee, das wollte ich nicht wissen. Aber so viel kann es nicht sein, oder? Ja, doch schon. So, ich guck mal gerade. Also, das heißt, Ja, dann hier die Fernbedienung nachgerüstet. Für die Klappe. das ist schon toll, oder? Da kann man schön Leute mit veräppeln. Wenn man draußen ist, sagt Alexa Garage auf. Da musst du mal gucken, ob keiner da ist, oder? Drückst du hier auf die Fernbedienung. That's live. Das ist der. Ja, und das sind die Buchstaben. Die Buchstaben gibt es übrigens bei Buchstaben.de. Ich meine, ich hätte sie da bestellt. chrombuchstaben.de. Dann hast du auch hier die Abdeckung hast du drauf gemacht. Hier das Männchen, das ist auch euer Ding, oder? Nee, das ist ein Glücksbringer aus Andalusien. Indalo nennt sich der. Den haben wir auch vorne neben dem Palace Liner drauf, dem in Chrom. Das habe ich schon gesehen. Carbon. In Carbon, ja, habe ich schon gesehen. Das bieten die an für den. Ist sogar erlaubt, ja. Ist erlaubt, ja, ist erlaubt. Hast du gesehen, es gibt jetzt selbstleuchtende Kennzeichen. Hatte ich schon drauf. Wollte ich mir nicht abnehmen beim Straßenverkehrsamt. Echt nicht? Und dann habe ich das Fahrzeug gewechselt, bin damit hin und dann wollten die mit ihrem Schaber dieses Siegel wegmachen. Ich sag, schabt einmal drüber 150 Euro. Wie? Ja, ich sag, die kosten 150 Euro. Und Schaben, die sind ja ganz dünn, weil die ja durchleuchtend sind. Ja, und dann wollten sie nicht. Und dann haben sie mit dem Nagel so eine kleine Ecke weggekratzt und das reichte dann. Das ist verrückt, oder? Das ist Deutschland. Das ist Deutschland. Das ist Deutschland. Demnächst kommt ja, muss man sagen, kommen ja irgendwann mal die personalisierten Kennzeichen vielleicht mal nach Deutschland. Da kannst du draufschreiben, was du willst. Hast du gesehen, die Norweger, die haben alle ihren Namen drauf? Der Schwede hier vorne auch. Ja, krass, oder? Ja, ist schon gut, ist schon gut. Die Österreicher durften ja auch schon teilweise, ne? Komm, ich zeig das mal einmal, der Schweden. Da steht hinten Palsen drauf. Hast du gesehen? Ja, genau. Da haben wir gegenüber gestanden zuerst. Und das ist schon, wenn du da guckst, da denkst du, der hat vielleicht das Kennzeichen ausgewechselt. Nee,
Nee, das ist das Originalkennzeichen. Da zahlst du irgendwie einmal richtig Geld und dann ist gut. Ja, das weiß ich jetzt nicht. Und damit fährt er rum. Der Vorteil ist natürlich, da gibt es auch keine Diskussion, ob das Kennzeichen, ob das ist. Aber das ist, ja, sowas braucht man in Deutschland, oder? Sowas müssen wir haben. Hätte ich sofort. So, dann gehen wir mal zurück. Ist das ein schönes Fest hier? Ja, sonst wären wir nicht das 9. Mal hier. 9. Mal? Ja, nur beim ersten Mal waren wir nicht hier. Ansonsten jedes Jahr, wo es stattgefunden hat. Ja gut, man kann ja nicht alles wissen, oder? Das ist der, wenn es irgendwie kommt. Und hier sieht man schön der Home daneben. Das ist schon ein großes Auto, aber es ist sehr pragmatisch. Das heißt, du hast jetzt wahrscheinlich einen Artego drunter. Das ist ein Artego drunter, ja. 15 Tonnen. Ja. Und du musst dir schon vorher überlegen, ob du die Größe haben willst und ob du über 7,5 Tonnen gehen willst. Ist der Radstand gut? Ist er wendig? Ja, ich kann nicht meckern. Der hat einen großen Wendekreis, aber gut. Musst du halt einmal mehr zurücksetzen. Ist so. Ja, dafür hast du natürlich den Komfort. Du hast alles drin. Da muss man sich überlegen. Entweder man steht in der ersten Reihe am Wasser oder man hat den Komfort drinnen. Ja gut, man kann ja auch früh genug buchen. Das ist ja, wenn man... Ja, aber du kommst nicht hin. Achso, kommen Sie rein, oder? Du kommst nicht rein. Also die Plätze sind teilweise groß genug, aber die Zuwege dahin, die sind meistens nur 3,60 geschnitten, die Bäume. So, das haben die auch für dich gemacht direkt, aber oder? Nee, das habe ich nachträglich machen lassen. Aber da darfst du noch mal rein bei Morelo mit den ganzen Sonderwünschen oder sagen die dem Mann da? Nö, immer wieder gerne. Und wer war bei dir der Verkäufer? Wer hat das mitgemacht? Ziesner. Der Ziesner. Und der hat gesagt, nö, mach mal, kriegen wir ruhig. Jörg hat in Verbindung mit Robert Crispens und mit Reinhard Löhner haben die alles Mögliche gemacht. Die hat es gemacht. Da bin ich auch sehr dankbar für, weil war einiges. So, da sind wir. Tja, also da hast du mir was vermittelt hier mit den. Aber das sind wirklich Originale. Ihr passt zusammen wie die Faust aufs Auge, oder? Ja, Toll. sowieso. So, und deine. Da ist der Kater. So, da ist er drin. Name nochmal von ihm? Mogli. Mogli, so war es. So, und jetzt brauche ich euch mal gerade beide vorm Auto. Einmal fürs Startfoto. Jetzt müssen leider die Freunde weg, weil sonst haben wir das gleiche Foto nochmal. Das ist dann. Da sind wir. Und magst du den Mogli mal holen, ausnahmsweise für mich? Dass wir den mit dabei haben, weil der gehört ja dazu, oder? Der Mogli. Er gehört dazu, gar keine Frage. Boah, ist das ein schönes Auto. Aber die Form ist doch toll, oder? Die haben sie klasse gemacht bei Morelo. Ja, wir hatten ja vorher die alte Form noch, also die allererste Form. Finde ich heute auch noch schön, aber gut, geht halt alles weiter. Die ist da vorne, so ein kleines bisschen, so oder so ähnlich war die. Davor die noch. Okay. Von dem Massagemobil. Okay, das waren die weißen, die waren ganz weiß, gell, damals? Nee, die das Massagemobil war. Ja, aber die Scheinwerfer Ja, drumherum war weiß. Ja, war weil, weiß. Was ich nicht so toll finde, ist, wenn die Leute dann versuchen, den alten noch neu zu machen. Fürchterlich. Also, ich würde den Original so lassen, wie er ist. Ja. Das ist so ein bisschen, aber das ist ja Geschmackssache, oder? Ganz schlimm ist, wenn die auf die Urfront dieses riesen Morelo-Emblem drauf das Logo drauf machen. Fürchterlich. Dabei war das ja früher, stand ja Morelo da vorne drauf. So, und jetzt geh mal bitte neben deine Frau. Und da haben wir es. Und da ist die Katze. Ja, vielen Dank fürs Einschalten. Wir haben den 18. Mai 2023. Eine Katze im Wohnmobil und viel, viel mehr. Ihr seid nochmal? Petra und Ralf. Petra und Ralf. Also PP ist das Kennzeichen. Tschüss, danke.